Hoi. Weitere Aufnahme von Little Nightmares. Ich sehe, du bist schon wieder dabei. Ich gehe. Schauen wir, was uns heute so erwartet. Hoffentlich nichts Gruseliges. Und ja. F. Oh, ist dort ein Zwergli? Oh, Kleines. Sollen die befreien? Ah, wo gehst du? Wo gehst du? Oh, warte, warte, ich kann schmüseln. Wo ist es her? Wo ist es her? Schwergli? Ah, da, du musst nicht Angst haben. Schau, ich bin lieb. Kleines, Schnückiges. Zum Glück fängt es so süßlich an. Kleines, schnuckeliges Ding. Und das müssen wir jetzt machen. Hey. Ist da irgendetwas? Nö. Nö. Weder ein Pilzchen noch ein Reliktchen. Nein, wirklich. Okay. Und was kommt rauf? Aha, das ist da. Okay. Muss ich raufklettern? Oder was soll ich? Nicht umstoggeln. Nein, wenn ich jetzt da dran raufklettere, dann zieht es doch so das Seil runter, oder? Da muss ich auch an dem raufklettern. Schaffe ich das dort drüber? Bin ich so schwer? Will ich da runter? Nein, ich will nicht runter. Oh, das ist doch der, den wir vorhin gesehen haben. Nein. Ah, nö, oder? Macht jetzt das Sinn, dass wir wieder da unten sind? Hey. Donner, hör auf. So, vielleicht nicht unten durchlaufen, es geht mir schon eh auf den Dez. Oh, hier sind wir ja schon gesehen, gell? Da ist da bei den grusigen... Nein! Nein, ich hab's genau gewusst, die blöden Affen. Geht weg, geht weg, geht weg. Das sind nicht meine Freunde, ich hab euch nicht gern. Tschüss. Da, hier durch. Bläh! Die finde ich ganz schrecklich. Geh weg. Du Käfig, du bist schon ganz schrecklich. Ich möchte dich da runterschieben in den Abgrund. Das ist der Teufel. Du auch gerade. Kannst mir gerade Gesellschaft leisten. Aber einfach nicht selber runterfallen. He? Ah! Okay, dort war noch so ein Freund. Entschuldigung. Das nächste Mal habe ich Käfig stehen. So, die habe ich ganz vergessen. Nicht gedacht, dass sie die kommen kann zu speiden. Ich meine, die bleiben einfach hier in dieser Kackdusche. So. Ja, wir lassen Käfige das mal stehen, hey, weil dort hat es zum Freunde, die nicht unsere Freunde sind. Jetzt können wir nämlich hier durch, gell? Nämlich. Ob ich das will, ist die zweite Frage, aber wir gehen jetzt einfach mal. Ich sehe dort etwas bewegen. Ich will nicht, dass sich etwas bewegt. In der Höhe kann uns nichts passieren. Nein. Ich komme hier nicht rauf. Ach nein, schau, das ist schon wieder so. Ja. Aha, ich habe es genau gewusst. Nein, jetzt müssen wir mit dem übersäckeln. Ist das die Ernst? Hast du das Gefühl, ich kann das, oder was? Du kennst mich aber ganz schlecht. No, nein, nein, falsch. Da, hier, so, genau. Ah, wegen dem Fitzeli. Das schaffen wir. Ich glaube ganz fest an dich. An mich nicht so, aber an dich. Du bist meine einzige Hoffnung. Soll ich mal dort hinten schauen, ob dort irgendetwas noch rum? Was ist dort hinten? Oder hat er mir wieder viel zu viele Sachen vorstellen, die ich hier finden könnte? Auch schon, gell? So, schnell rübersäckeln. So. Nein, nicht stoggeln! Geht's noch? Nein. So, schnell, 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 schnell. Oh. So. Nopes. Nopes. Ich muss säckeln, säckeln, säckeln. Hepti, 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 Das höre ich jetzt sicher gerade zu, ich habe es genau gewusst. Mein Herz. Es pöpperlet wie am Ohr. Ich höre etwas. Mami. Ein Zwergli, zwei Zwergli, hallo. Hallo. Dann kann es nicht so schlimm sein, wenn die da... Da ist ein Äugli dort oben. Du darfst das auch mal schauen. Da ich in die Stecke. Oh, nicht so schnell. Was ist das? Ist hier etwas? Ein Zwerg. Nein, musst nicht Angst haben, ich bin lieb. Ich kann dir noch mal schmuggeln. Nein, ich habe schon gesehen, das ist eine versteckte Tür. Wie komme ich dort rein? Sicher irgendwas verstecktes Schalterli, gell? Vielleicht. Dort oben ist eine Laterne, oder nicht? Oder? Sehe ich das recht? Ja, schau, schau. Es wäre jetzt schön, wenn das schon länger würde, weißt du, dass dort dann das Tür aufgeht. Aber es war auch da nichts. Kann ich so rauf? Nicht. Moment. Und dann die... Oh, Ach so. Jetzt hätte ich das sicher gebraucht, gell? Oh, ich kann sogar das Laternchen mitnehmen. Hops. Hops. Da, schau, ich kann ein Lämpchen für dich. Nein, nicht so doof, du. Ich kann es... Moment. Moment. Mutter schaut schon. So. Können wir es noch ein bisschen weiter auftun? Moment. So, ja, gerne quietschige Türen. Voilà, schau. Jetzt haben wir Platz für das Laternchen. So, schau, ich habe ein Laternchen für dich. Hast du gesehen? Schau, extra für dich, nicht? Wir sollten doch dort. Ah! Wieso ist es jetzt auf? Was habe ich gemacht? Ach so! Ach, ich schlaus! Jetzt haben wir eigentlich, es ist echt aufgegangen und ich bin davon gelatscht. Moment! Schau. Schau da, hey, ich bin schlau. Schau. Jetzt ist sicher das Stühle dort das Licht. Oh! Schau, ich habe ein Geschenk für dich. Zwergli. Es sieht aus, als geht jetzt da grad das Äugli auf. Zwergli. Da bist du. Schau. Ich habe etwas für dich, Kleines. Schön herstellen, Mete. Zwergli. Zwergli. Bist du da drinnen? Im Ofen? Hey, ist ein Häcksli, nicht ein Zwergli. Warte, ich brauche zuerst Licht, ich sehe nichts. Aber Zwergli. Hä? Oh, soll ich da drücken? Ist echt das schlau? Moment. Wir drücken da grad. Obwohl ich mir ziemlich sicher bin, dass das ziemlich unschlau ist, aber. Oder da geht sicher nicht das Auge auf und dann verbrennt es mich einfach grad. Aber da hinten ist doch ein Zwergli gewesen. Kann ich das nicht einfach schmüseln? Das würde ich jetzt viel lieber machen, als den Knopf drücken. Hast du gesehen, ich lenke die ganze Zeit ab. Das ist furchtbar mit mir. Furchtbar. Ja, komm, drücken wir's. Und sterben. Nicht. Hä? Ja, kleine Zwergli. Die stille Treppe. Was ist das? Ah, die spielt mit ihren Haaren, oder was? Was ist das? C'est tout? Wieso? Was tut's? Wieso? Wieso kann ich mich bewegen? Aha. Aber Zwergli, jetzt kannst du schon vorkommen. He? Ich habe dir extra ein Lichtli gebrungen. Extra, nur für dich. Weil ich dich möchte schmüseln. Lass dich von mir schmüseln. Ich möchte dich schmüseln, warum steht da in einem Stuhl? So, ich sehe nichts. Ich bringe dir einen Stuhl. Schau. Ich komme gar nicht dahinter, aber ich würde ihn sonst gern herstellen. Schau. So, tun wir ihn anzünden. Da. Du jetzt nicht so schwach. Da, schau, das Zwergli. Das ist auch kein Zwergli, sonst könnten wir ja nicht einfach so durch, oder? Ich wollte jetzt das Zwergli schmüseln zum Geier. Nein, das ist auch kein. Ah! Da bist du! Zwergli. Gehen wir gleich nicht da hin. Und dann da hin. Zwergli, Zwerg. Kein Zwergli, Zwerg. Vielleicht habe ich so noch mal geträumt, weisst du? Könnte ja gut sein. Gell? Da, ich werde jetzt hier raufgumpen. Zum Auge, schau, hier. Gumpen, nein, Gumpen und Hops. Das willst du auch nicht, also dann lassen wir es. Der hat jetzt gerne geschmüselt, aber wenn du nicht willst, dann schmüsel halt jemand anderes. Tschüss. Tschüss. Der halt. Aber es wären doch sogar zwei gewesen, oder nicht? Hätte ich gar können. Wach! Scherbe, die ich selber am Boden geschmissen habe. Er klopft mich wie ein Mohren. Schau, jetzt Moment. Schau, die Schublade sieht ganz komisch aus. Das könnte man sich mächtig drin die Finger einklemmen. He? Ah. Nö. Ja, also, gehen halt weiter, leider. Hat er sogar ein Geschichtchen vorgelesen, aber